Das ist doch ätzend, dass die Zombies momentan mehr carryen, als er überhaupt kann. Er ist weg von mir. Lauf, Mundi, lauf. Er Ach, kommt. der kommt schon wieder. Wo war denn dein Gen? Ja, hier unter, da wo die ganzen Akten im Raum sind, aber er geht dir nach. Ich mach jetzt den Gen draußen, ey. Ich bin zu blöd da. In diesem Drecksraum. Wie triffst du denn das, bitteschön? Ja? Der hat eine Mega-Connection. Geht mir auch schon auf den Schlipper. Er sieht halt, wenn man zu zweit am Gen ist, ne? Sicher? Aber, ja, aber egal, komm. Er jagt ja weiter. Alles gut. Das könnte er, wenn er jetzt, ja, das kann er nicht mehr verteidigen jetzt. Ganz ehrlich, die Runde wäre schon seit 10 Minuten vorbei, wenn diese Kack-Zombies nicht gecarried hätten. Ja, wirklich. Und wenn meine Leertaste nicht versagt hätte. Er läuft vor mir auf und ab und er geht zum Vorderausgang, geht hinter Ausgang, macht den auf und geht raus, Jetzt weil ich weiß nicht, ob der Nöt hat. Nee, er hat keinen Nöt. Er hat Pentimat. Er hat ja Spielzeug dabei, das wäre bescheuert. Beides mitzunehmen. Ich habe schon alles gesehen. Schon auch wieder. Er Oh, ich habe läuft bei mein mir hier immer Spielzeug noch auf und ab. gefunden. Nice. Könnt ihr Ausgang aufmachen, oder? Mhm. Ja, ich huck dich ab, lieber. Bevor er halt jetzt Ja, er kommt jetzt zurück. Er war hinten am Ausgang. Wo bist du am Exit? Gar nicht. Ich bin hinten jetzt hin. Er hat keinen Ausweg. Also das hat er nicht. Wie weit ist der? 50, Okay, ich laufe hin. 70, Ich 80. brauche noch ein bisschen. Offen. Bin da. Ja, aber du hast noch keinen Hit, also brauche ich nicht tanken. Alter! Was? Doch, ich brauche einen Tank. Ja, er kann nur mit seiner Peitsche sonst. Nice. Ja, er wusste, was ich vorhab und wollte, er hat mich da blockiert. Er hat sich genau davor gestellt, dass ich nicht durchkomme. Morgen ist der Spuk vorbei. Nee, heute Abend ist der Spuk vorbei. Junge, war das eine Geburt jetzt aber auch die Runde, wirklich. Komm, Brot, komm, Brot! Rot-Weiß und Ja, Notfall, wo Mann. die Luke ist. Wow, Brot. Hat er Ich bin jetzt mal verdient. toxisch. Der Typ hat vorher keinen Peitschenhieb getroffen und auf einmal haut er über Geländer und alles drüber. Als ob das gar nicht da wäre. Ja, es ist die Hitbox. Was willst du denn Ja, machen? die vom Peitsch ist wirklich widerlich, das stimmt. Für dich nicht? Warum nicht? Ja, 2 Stunden um 17 Uhr ist das Event beendet. Oh, der hatte wirklich Panty. Warum hat er keins aufgestellt? Ah ja, beim Weil ich Kaffee alles mal. gebunt hab. Oh. Ja, das hat ihn aber auch ein bisschen. Oh. Alter, was geht denn da draußen ab? Erstmal Also sein Addon mit 35% schweren Zombies ist echt für den Arsch, wenn die sich hier so die Tür gesackt haben. Ah, wegen dem Ja, Umzug. aber- Ah, okay. Ich bin mal kurz aufs Klo. Was ich wirklich nicht verstehe, warum sie 2 Zombies noch eingefügt haben. Für was? Brot. Warum? Hast du halt zwei Zombies haben? Ja, ich verstehe nicht, warum die überhaupt reingepackt haben, die beiden Zombies. Damit er auch ein Alleinstellungsmerkmal hat. Ja, aber kein anderer Killer hat nochmal so eine Hilfe wie er. Naja, Drohnen halt. Ja, aber die können jetzt nicht auf der ganzen Karte rumlaufen. Es ist halt echt anstrengend, wenn jemand einen Gen fast fertig hat und da kommt so ein Drecksack.
Packst Taschenlampe und blendest ihn. Ja, wenn du keine mit hast. Oh Mann, Brot, ey. Hey Brot, ich hab mir mal High und Live geholt, ne? Soll wahrscheinlich sehr witzig sein. Oh, Alter, was ist denn jetzt mit der Maus los? Da, das nächste Assassin's Creed soll in Deutschland, glaube ich. Das spielen. Durchfall hat keinen Ready gemacht. Ja, ich setz mal ganz kurz eine Runde aus. Ich muss eben was klären kurz. Das da, ja. Das dauert einen Moment. Verstehe. Okay. Eine Demo-Gurke mit den Löchern. Ja, muss jetzt nicht unbedingt sein. Badadada, Ja, hier, da. babada. Alle weg. Alle hin. Leon, ready. Ich war doch gerade ready. Ja, aber es ist jemand gegangen. Ich fand letzten Tag echt nicht zum Lesen. Ach, genau das wollte ich kaufen. Ich wollte halt noch Blondierung kaufen. Oder wenn man mal eh auch. Hä? The Day Before mitzuspielen vielleicht? Wenn es rauskommt? KP. Ich finde das nicht mal geil. Mhm. Nix. Findest du nicht, oder wie? Nö, finde ich gerade nicht. Ja. Day Before, oder? D wie Englisch THE und dann Day und dann Before. Ach so. So habe ich nicht. Ist nicht angekommen. Das soll halt so in so einer riesen Stadt spielen, halt alles so tot. Open World Zombie Apokalypse. Ich finde nur Scrap Garden. The Day Before. Ah, warte mal. Ich schick's dir mal. Schick mir mal den Steam-Link. Nee, Doch. ich glaube bei Steam ist das gerade nicht. Ach so, sag das doch. Sonst kein Wunder, dass ich das bei Dings nicht finde. Nee, ich glaube Steam haben die das noch nicht wieder eingefügt. Das war ja erst drin, aber die haben es wieder entfernt. Eieiei. Nicht geschafft ganz. Ich guck's Nee. mir schon an. Also das soll schon echt mächtig sein. Sag dir bitte tödlichen an. Hat er. Ja. Ja, vielleicht. Das ist ja sowas ähnliches wie das, was ich schon mal Das ist ein gespielt habe. Oni Bam Bam. Ja, der Russe hat sich gleich hauen lassen. Der ist aber auch den Preis- Gang. Der ist aber auch gleich den Gang runter, also die Straße runter gespawnt. Also der war sofort da bei uns. Och nee, echt jetzt?
Was soll man zum Kotzen, wenn die Killer mal neben einen direkt mehr oder weniger spawnen? Ich glaube sogar, das ist ein Fullpreistitel, Moni. Ja, dann musst du warten. Im Herbst kommen zu viele. Naja, aber Instant Gaming kriegst du das, glaube ich, sehr günstig. Ja, kriegst es wieder günstiger. Ein bisschen, vielleicht 5 Euro oder 10 maximal. Das ist trotzdem bei 60 Euro Blenden immer noch 50 bis 45. Das ist nicht einfach mal spontan gekauft. Ja, ist jetzt nur, House denk Flipper ich jetzt, 2 dass das- kommt noch raus. Es kommt noch dieses Spiel raus, was ich unbedingt spielen will, was ja auch als Multiplayer geht. Hallo Chris. Na du? Also, Kann auch sein, dass es 30, 40 kostet. Ich weiß es halt nicht. aber auch trotzdem, auch das ist viel zu viel. Das wären Ja. über 200 Da Euro, kommt's die ich mir. im Herbst haben will. Mal spontan. Naja, das kommt erst im November, Moni. Er geht weg zum Haken. 10. November. Er hat sich spontan fürs Tunneln entschieden. Nett. Mhm. Warum auch nicht? Brötchen. Hallo. Oh, er scheint sehr schlecht zu sein. Der Russe nimmt ihm gerade an der Scheck auseinander. Das sah komisch gerade aus. Ja, war im Schrank halt. Ja, gehe ich jetzt gleich zum Galgen rüber? Scheiße. Was? Scheiße. Der Russe im Keller. Ich glaube nicht, dass wir den da noch rauskriegen. Er ist an der Straße. Er läuft an der Straße rum. Geht Richtung Shack jetzt. Ja, der campt da ein bisschen. Der campt richtig. Zieh ihn gleich weg. Ja, bitte, ich bin nämlich unten im Keller. Yeah. Jetzt oder nie, Moni? Da kommt aber zurück. Kann den halt nicht so weit wegbringen. So. Proof und Ultra Toolbox. Brot, jetzt geht ab, Mann. Er geht trotzdem tunneln oder? Ja, er geht trotzdem. Warum ist der Russe nicht weiter weggegangen? Ich bin im Totem. Ja, wir wir müssen kommen kurz gleich den rüber. Freejump brechen. Ich zieh Aggro auf mich, Ja. dass ihr euch heilen könnt. Ja, ist gerade schwierig. Der ist gerade am Galgen. Ich komme da gerade nicht richtig weg. Geht ins Gebäude Nee, geht dann außerhalb. einfach vorbei. Kann jetzt bitte jemand herkommen heilen? Ja, ich muss ja. Leon? Ich komme ja. Was war das? Wie kannst du dich um 180 Grad drehen, mein Freund? Indem man die Maus rumreißt beim Schlagen. Das geht Tatsache. Ah, zum Glück geht das Event nicht mehr so lang. Der wieder Oni-Spiel hat jetzt nichts mit dem Event zu tun. So null. Nee, aber er kriegt halt trotzdem massig Blutpunkte, auch wenn er tunnelt. Das ist halt echt ärgerlich. Ich habe ihn mal geteabagt. Er geht Mond hinterher. Leo, das ist am Arsch Ja, verwirrt. ja, Mond geht Richtung Tote mit ihm. okay. Der geht zurück. Leon Ja, hätte es ich- längst abhängen können. Ja, ich bin auf einer ganz anderen Seite gerade gewesen. Na komm, hau drauf, mein Freund. Geh jetzt nicht Tunnel, du Drecksack.
Hat er doch eben auch gemacht. Ey. Mit Leon nach. Ja, ich muss weg hier. Der Rush und der Arion. Ja, ich weiß. Ey, was hat der denn da anvisiert? Rot, kriegst du einen Ach, der geht vorne rum, der geht vorne rum, der geht vorne rum. Ich krieg zu dir, Mundi. Oh, ist also weg. Oh Gott. Er kommt zurück zu mir. Scheiße, Mann. Ja, Mundi, hättest mich schon lange aufheben können. Ich habe eigentlich gehofft, dass du es noch schaffst und der so ein Arsch ist, der noch länger braucht. Warum hast du dich jetzt hauen lassen, Leon? Ja, eigentlich wollte ich da. Oh Mann. Wir müssen gleich durch den Saloon nach oben laufen. Rot? Leon, abhängen. Ja. Ja, du kannst mich mal. Ja, Er geht woher zurück. sind wir? Scheiße. Er geht zurück. Ja, Brot, ich bleib oben oder so. Was? Der ist nicht hier. Muss ich heilen, Brot. Kommt zu euch. Ja, wenn er kommen sollte, ich block für dich. Er hat Bam Bam. Er kann euch beide auf einmal schlagen. Oh Gott. Er geht natürlich wieder Rastunnel. Wie so ein. Gott? Ja. Ah ja, Alter. Jetzt heb auf, Mann. Nee, er kann. Er nimmt auf. Er bringt Leon hinter ins Eck. Ja, Hauptsache Brot ist safe. Oh. Er geht ins Gebäude rein. Nee, kommt wieder zurück. Geht seitlich zum Gebäude hinten. Er nimmt seine Phase und geht außen rum und also dir entgegen. Nee, geht du starrst im hinter- Busch. Alles gut. Hinter Galgen geht er. Dann lass uns die Phase abwarten. Ja, ich gehe schon mal in die Nähe. Kannst du ja bestehen, Spendendienst geben. Ja, ich spende dir was. Ja. Eine Niere, ein Herz, eine Lunge. Such dir was aus. Er läuft einmal rum, er ist beim Wasserturm hinten. Jetzt wirklich. Kommt zurück. Ja, warte, bis er noch bei Wasserturm und warum ist. Er kommt zurück, scheiße. Wer geht hinter das Killercheck? Könnten jetzt machen. So, Mein Phase ist weg. Geht ins Totem. er kommt aber schon. Hoch mit Das dir. kriegst du aber hin. Okay, wenn du das sagst. Ja, Jetzt kommt so. er hinter zu euch, jetzt kommt er hinter zu euch. Ja, aber es ist 100%. Das Und wir schaffen das dabei. auch. Er ist an meinem Hook. Guckt die Gegend nach. Holt Blut. Geht Okay, jetzt einer muss am Richtung- Wasserturm und einer muss hinterm Galgen. Ja, ist halt. Ja. Ja, wir müssen die Phase wieder abwarten. Dann ist das Ja, halt so. ich bläst den Wasserturm, da nicht mal, wenn das Totem weg ist. Er geht hinter den Galgen. Geht jetzt Richtung Wasserturm. Ja, ich mach den am Galgen hinten. Hat er gesehen, natürlich.
Er hat doch Erregung bei. Hat er den Kratzsprung gesehen oder war das jetzt Zufall? Kann er Er nicht kann, keine, Shadow er kann keine Totem sehen. Er ist einfach straight auf den Schrankzugang, wo ich drin war und hab mich rausgezogen. Okay. Er kommt zu dir. Ich habe hier noch 2 Safe Paddies. Ah ja. So viel zu Safe Pelly. Ja, er konnte mal wieder einen 360er an der Palette machen. Ja, ja, nick mich doch zu, ey.